Bei Fehler ist mir gleich ist es so gewesen, dass ich diesen Song schon relativ lange hatte. Mir hat der gefallen. Es war eigentlich alles da gewesen, aber ich habe gemerkt, mir fehlt ein Teil. Und diesen Teil habe ich dann, das ist mir richtig angesprungen an einem Tag, wo ich ein Firmen-Event gespielt und Jael hat auch dort gesungen und die hat wahnsinnig schön gesungen, hat wahnsinnig viel Gefühl in ihrer Stimme. Und ich habe einfach gefunden, hey wow, ich will mit ihr mal ein Duett singen und das würde so gut passen zu diesem Song. Und dann bin ich zu ihr her und habe gefragt, hey, wie siehst du, es wär doch mal cool, wir könnten doch zusammen einen Song machen. Und sie ist jetzt nicht die, die Mundart singt, normalerweise. Also ich dachte, das wird auch zum Scheitern verurteilt sein. Und dann sagt sie mir, hey, könnte ich mir jetzt noch vorstellen. Oder? Sie sind einfach eine, sie will mitschreiben, sie will nicht einfach nur einen fertigen Song singen. Dann habe ich gedacht, oh, shit, oder? Der Song ist eigentlich fertig. Und das Schöne war aber dann, wir haben uns dann getroffen, wir haben den Song zusammen angehört und hat sie gesagt, hey, alles cool, aber in dem Part, den ich singe, ich hätte ganz eine andere Vision. Und dann haben wir eigentlich den Song wie nochmal zusammen neu geschrieben, auch wenn vieles da war. Sie hat total ihre Seele reingegeben und das spürt man noch. Also es ist wirklich einfach, wie ich finde, fast ein vollkommenes Duett. Man nimmt beiden ihren Part voll ab und mir gefällt der Song wahnsinnig gut. Und das ist nicht zuletzt wegen der Jael.